Zeit, besonders gestern, besonders heute, die Sonne scheint, die Mädels sind viel schöner. Wir Lieben haben einen richtigen Orgasmus gehabt. Stellt euch das einmal vor, wir fahren da auf wie auf Mainz. Ich war am Fasching zu feiern, ich war permanent saufen, fressen, Gaudi machen, die in der ersten Liga mir Like gewollt hat. Ich seit Wochen muss ich granteln, muss ich schimpfen. Im Pfanner habe ich es alle neichert. Ex-Präsidenten, gegenwärtige Funktionäre, Mannschaft, Spieler einzeln habe ich es bei der letzten Bank. Burschen, reißt euch zusammen, was die Ernie, sie reißen zusammen. Fahren auf Mainz, gewinnen, springen, habt ihr den Femlo gesehen. Nur die 2000 Löwenfans, du wirst ja mal bewundern. Ich bewundere diese jungen Burschen, diese alten Herren, diese Mädeln. Diese Damen, alle, die da mitgefahren sind, legendär, die halten den Verein die Stange, auch wenn es nur so drunter und drüber geht, wenn wir noch in der zweiten Liga kein einziger Spiel gewonnen haben. Aber im Pokal sind wir die Helden. Wie hat der Mehmet Scholl gestern im Sport gesagt, jetzt sieht man erst, wo die Münchner Löwen hingehen, in die erste Liga. Genau da kommen wir hin und wieder die Elbe muss her. Und dann packt man es alle. Zuerst die Hachinger bei der Pfosten, dann die Roten bei der Pfosten und dann sind wir in Berlin. Berlin, Berlin, wir fahren nach Berlin. Wir können träumen. Wir Löwen sind ja sowieso Träumer. Wir leben in der Vergangenheit, in der Gegenwart. Hat es uns ein bisschen schwer da, aber seit geraumer Zeit, seit gestern genau, können wir wieder in der Gegenwart und vor allem in der Zukunft wunderbar leben. Am Sonntag müssen wir rausgehen gegen Duisburg und da kommt der erste Sieg her. Die packt man, die Zebras, die packt man, die schnappt man, die fressen man zusammen. Wölfer Löwen, so bin ich stolz auf euch, Kämpfer. Und den Wolf hätte ich noch einen Marius, hätte ich noch einen kleinen Wunsch. Bist ein netter Bursch, bist ein Münchner, bist ein Löwe. Bleib bei den Löwen, du gehörst zu diesem Verein. Du bist in der großen Welt draußen, da scheißen sie mir an. Bleib bei den Münchner Löwen, da hast du eine Zukunft und eine Ordnung. Alle haben gesagt, der kann den Fußball spielen. Habt ihr diesen Zupkerpass gesehen zum 1-1? Da hat er der Beckenmann seine besten Tage, hätte er schwer gehabt, dass er da mithalten kann. Wir Löwen werden dran durch. Wir haben endlich einmal gewonnen, uns geht's gut. Der Petrus muss ein Löwe sein, die Sonne kommt raus, die Rickel werden kürzer, das Bier schmeckt uns wieder. Und wie gesagt, in der Kiste sind wir die wahren Helden, weil ab sofort haben wir wieder ein Selbstvertrauen, wie es ein anderer gar nicht haben kann. Was will ich da ein Bayernfans sein, der permanent alles gewinnt? Schön ist das schon, aber wenn man leicht gebeutelt ist und dann gewinnt, das ist doch sau schön. Und heute geht's mal gut und heute gibt's einen ganzen Tag nur Freibier, Freiäpfel. Und Mädels telefonieren gleich mit der Oma. Jawohl, liebe Grüße. Habt ihr gesehen, wie ich gerade drauf bin? Immer Löwe, immer Löwe. Zack, bumm. Da werden wir gar nicht lang rum. Führt euch gut.